ich freue mich einfach wahnsinnig und es ist eine Mischung aus Ehrfurcht und Freundschaft, die mich jetzt wirklich da erfüllt herum. Und ich möchte euch vorstellen heute und euch bitten für einen Riesenapplaus für Fredel Fesel. Dann hat der Fredel verzeiht, dass er an dem Morgen sehr früh nicht mehr schlafen hat können und dann hat er Kika angeschaut. War's okay? Ja, weil am anderen Sender kommt aber die Frau, die sagt, ruf mich an. Ich kenne doch die Frau gar nicht. Kenne ich gar nicht die Frau. Und an dem Tag ist ihm eine Sendung gekommen, unterbrich mich, wenn ich es falsch verzeihe, aber da ist eine Sendung gekommen vom Pumuckl, gell? Richtig, ja. Und da warst du drin, dieser 20 Jahre alte Pumuckl, da warst du als Sänger drin. Und da hat er ein Lied gespielt, der Fredel, nämlich Schnucki, Schnucki, fahren wir nach Kentucky. Also, dann singen wir was. Ja, was singen genau. Wir denn? Singen wir das schöne Lied vom Schnucki. Du mit deinem Schnucki. Ach, kein Wein. Warum nicht? Ja, das kenne ich schon. Gib uns einen Ton. Ist euch das zu hoch? Ist dann schon. Schnucki, ach Schnucki, fahren wir nach Kentucky. Wie in der Bauerreutsch hinter Händler spüre Indianer brennt. Dann nimm die Pampas auf ein Glasl Schampas und heule auch die Gitter zu, ich hab gesprochen, Luke. Ein Sioux-Indianer, ein ganzer fetter Kleiner, sieht eines Tages eines Quaff. So jung und schön, er war ganz baff. Er folgte ihrer Fährte, weil er sie so begehrte, bis in das nächste Jagdrevier, drauf sprach er dann zu ihr. Schnucki, ach Schnucki, fahren wir noch Kentucky, wo in der Bar heut Schetterhein, da spielt der Indianer-Bett, wo mein die Pampas auf ein Flaschen-Schampas. Hol mir auch den Geld dazu, ich hab gesprochen. Das ist ein Hit. Die kleinen Italiener gingen so. Lässt du dich nicht verführen, ja dann werd ich dich skalpieren, sprach drauf zu ihr der wilde Mann, weil ich das ganz besonders kann. Sag ja zum letzten Male, sonst wirst am Marterpfahle gemartert du an einem Baum, daheim in meinem Wigwam. Ja, Schnucki, ja, Schnucki, fahren wir noch Kentucky. In der Barreutschette, da spielt der Indianer-Bett. Dann nehm die Pampas auf ein Glas und Schampas. Heu auf die Gitter zu, ich hab gesprochen. Das vergisst er nicht, der Kälber. Also Eisen. Was du willst mich wirklich mattern, warte, sag ich meinem Vatern. Wenn ich dem schreib nach Idaho, dann ist der nächste Woche schon da. Als Häuptling der Comanchen wird er dir eine banschen. Das kann ich wirklich nicht riskieren, ja drum lass ich mich verführen. Ach Schnucki, ach Schnucki, fahren wir noch Kentucky. In der Beutschettein, da spült ein Indianer-Bett. Dann mein Lebachpass, auf ein Glas und Schampas. Und heute auf den Gitterzug, ich hab gesprochen.